Sechs Wochen nach der Landtagswahl in Schleswig-Holstein haben sich CDU und Grüne auf einen Koalitionsvertrag geeinigt. Die Verhandler der Steuerungsgruppe seien sich in allen Bereichen einig, sagte ein CDU-Sprecher der Nachrichtenagentur AFP. Er betonte, ebenso wie ein Sprecher der Grünen, dass der Vertrag noch der Hauptverhandlungsgruppe vorgelegt und anschließend in Kiel vorgestellt werden solle. Beide Parteien hatten seit Ende Mai verhandelt. Die Parteitage zur Billigung des Koalitionsvertrages sollen nach Angaben von CDU und Grünen am kommenden Montag stattfinden. Die Wiederwahl von Ministerpräsident Daniel Günther im Landtag ist für kommenden Mittwoch geplant. Dort haben CDU und Grüne eine Zweidrittelmehrheit. CDU und Grüne bilden in Kiel bereits seit der vorherigen Landtagswahl von 2017 eine Regierung, gemeinsam mit der FDP. Eine von der CDU ursprünglich angestrebte Neuauflage der Dreier-Koalition scheiterte aber noch in der Sondierungsphase am Widerstand der Grünen.